Guten Morgen und willkommen zurück zu unserer Road to Weltmeister mit der Schweizer Nati. Es hat sehr gut angefangen. Ob so weitergeht, das erfahrst du nur, wenn du dir das ganze Video reinziehst. Und wenn du das möchtest supporten, dir das Ganze gefällt, zeig das unbedingt mit einem Daumen nach oben zu dem Video und zum nichts weiteres mehr verpassen und direkt benachrichtigt werden, den Channel kostenlos abonnieren und das Glöckchen aktivieren. Und solltest du mal richtig Bock haben oder auch noch halbwegs Bock, um mal bei einer Live-Aufnahme mit dabei sein, dann folg mir auf Twitch. Der Link dazu ist unten in der Videobeschreibung und die Aufnahmen sind immer am Montagabend. Also, jetzt weisst du es, was da ist, wenn du möchtest live dabei sein und wenn du mich möchtest supporten, dann schreib mir auch noch jetzt unten in die Kommentare rein, weil Kommentare sind wichtig. Das fördert den Algorithmus. Schreib mir doch irgendeinen Kommentar rein, wo du gerne möchtest, zu der Road to Weltmeisterschaft oder zu etwas anderes. Kannst du mir auch Fragen stellen, die ich beantworte, je nachdem, beim nächsten Mal, direkt im Video. Wer weiß, auf jeden Fall gibt es jetzt noch eins zum Wissen. Das Video startet und ich wünsche dir noch viel Spaß. Und somit willkommen zurück zu unserer Road to Weltmeister. Die Schweiz spielt gegen Kasachstan, also ein Pflichtsieg, muss man so gesagt schon wirklich sagen. Und läuft da jetzt gerade unseren ersten Angriff. Wir kommen da durch, wir kommen sehr gut durch und wir verziehen. Das Wichtige ist einfach, dass wir unsere Chancen nutzen und besser verteidigen. Schön, Goalie. Also einfach durch die Mitte durch, weil wir haben schnelle Spieler und wir haben einen gegnerischen Goalie, der parieren kann. Nein! Nein! Hey, wir kriegen die scheiß Scheibe nicht raus und kassieren 0:1. Meine Scheiße! Das ist gut gewesen, das ist gut gewesen. Und jetzt ein Backhand rein, jawohl! Direkt der Ausgleich zum 1:1 hat der Sutter souverän mit dem Backhand. Scheiße, fuck, oh mein Gott, zum Glück verzüchten. Sehr. Nein, der andere ist da am Rumstolpern, da der Malgin. Aber jetzt stolperst du mir nicht um. Jetzt machst du noch Backhand. Jawohl, sehr schön. Da ist die Führung zum 2:1. Das zweite Drittel startet perfekt für die Schweiz. Nein, der ist schneller sein. Nein, er ist nicht noch schneller, sondern er macht sogar noch den Ausgleich zum 2:2. Hey, was ist mit der Schweiz? Was ist da mit mir heute los? Schön, sehr schön. Und jetzt ein Kuraschew. Kuraschew, ja, da sind viele in der Mitte. Da gehen wir einfach so durch. Wir probieren es mit Gewalt oder mit einem Abpraller, wo wir aber nicht kriegen. Gibt's doch nicht. Boah, der war wichtig dazwischen. Du. Oh, und dann noch Pfosten. Sehr gut, Kukan. Jawohl, und Goal! Nein, was für ein Save! Nein! Nein! Kasachen gehen mit 3:2 in Führung. Hey, also, ich weiß nicht, aber heute ist, glaube ich, nicht mein NHL-Tag. Mehr Konzentration, Jürg, mehr Konzentration. Komm schon. Aber das Glück ist auch nicht auf unserer Seite. Jetzt in dem letzten Drittel. Hey, wir müssen einen Rückstand aufholen und noch den Siegtreffer erzielen. Und das machen wir, indem wir es so spielen. Jawohl, Hischier mit dem erneuten Ausgleich für die Schweizer Nati. 3:3. Ja, sehr gut. Komm. Ja, und... Oh nein, wieso pariert das Goal? Wieso schiesse ich nochmal? Mann! Ach, bin ich dumm. So, komm. Zack, da. Frisch vor Bank, der Sutter. Frisch vor Bank. Dreht sich da ab. Kommt da durch. Bitterschuss wird aber gehindert. Nein, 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 nein! Fuck noch einmal, hey! Die Kasachen, hey, die haben einfach immer irgendwas wie ein bisschen mehr Glück als ich in dem Match. Komm, Riyad, komm schon, komm schon, komm schon. Ah, aber er wird gut verfolgt. Aber jetzt, komm, jawohl! Jetzt von der anderen Seite, der Riyad erneut. Nur ein Ausgleich von der Schweizer. Und es steht schon 4:4, haben so viel Goal, aber nicht so viel nur für uns. Nein. Ja, komm. Und rein! Ja! Malgin sorgt für die erste Führung von der Schweiz in dem Match. Wir führen endlich. So schön. Das auch ohne Goalie. Im Angriff. Wir haben Scheibe. Riyad, komm. Mach's. Nein, er wird umtätscht. Der nächste Versuch, in die leere Kiste zu treffen. Und wir treffen. Jawohl, Türkauf macht 6:4 und somit Siegsicherung für die Schweiz. Die letzten paar Sekunden sind hier am Laufen. Kasachen werden natürlich nicht aufgeben, aber sie werden den Match nicht gewinnen. Chiba ist ja weg und da ist Sirene. Was ist das für ein Kampf gewesen, der Match? Die Schweiz hat alles müssen geben. Wir haben den Gegner sehr unterschätzt und das hat sich im Resultat auch ausgewirkt. Nichtsdestotrotz ist der Sieg Nummer 3 da und jetzt gehen wir ab in der Match Nummer 4 und wir müssen auch Sieg Nummer 4 unbedingt holen. Vorher aber natürlich für die, die es interessiert, da noch die Statistik von dem Match. Wir haben den Match einigermaßen verdient für uns können entscheiden. Die Schweiz wieder in Weiß gegen die Slowaken in Blau. Das ist Match Nummer 4. Und da müssen wir uns extrem steigern, sonst kassieren wir eine Niederlage. Die Slowaken machen da jetzt gerade Druck und unser Goalie ist auf Position. Oh, wichtig, wichtig, wichtig. Oh, was für ein Save vom Berra. Sehr ein wichtiger Save, du. Aufgepasst, gar nicht gut, gar nicht gut. Richtig beschissen. Denn Slowaken gehen da mit 1:0 in Führung. Nein, bitte nicht. Ja! Oh mein Gott, Corby, hey, schön haben wir können umkurven und erzielen direkt den Ausgleich zum 1:1. Yes! Und jetzt holen wir uns gerade Führung. Kurachef. Kurachef, nein! So, jetzt der Böhli über links. Kuntora, jawohl, das ist es. Nein, nein, Mann! Scheiße, und ich habe Wechsel gedruckt. Gar nicht gut, aber der Save von Bären war gut gewesen. Nein, was mache ich? Scheiße. Und genau das führt jetzt zum Angriff. Und nicht nur zum Angriff, sondern zum 2:1 für die Slowaken, weil ich so einen Scheiß vorne gemacht habe. Scheiße, hello, ja, du aus. Nein. Oh, Goalie, nein! Abpraller! Und da ist schon das 3:1. Oh mein Gott, zwei Tore Führung, das ist gar nicht gut. Heute gibt es eindeutig zu viel Goal und besonders für den Gegner, weil wir das Goal einfach nicht treffen. Und jetzt. Und jetzt so Pass und dann ist der andere dazwischen, aber wir haben noch die Scheibe. Und jetzt aber, nein, der andere kommt uns rein. Fuck, wieso muss er Paraden raushauen? Scheiße. Zwei Tore Rückstand müssen wir aufholen in dem letzten Drittel und das machen wir noch nicht jetzt. Wir brauchen jetzt ein Goal. Hey, 7 Minuten sind schon gespielt. Komm, mit Gewalt. Nein, direkt auf der Goalie. Scheiße. Nein, wieder so ein scheiß Fehlpass von mir und ein Riesensave vom Goalie. Wir brauchen unbedingt Goal. Hey, schön. Komm, Pass, Schuss. Ach Mann, nein. Ey. Oh mein Gott, wie langsam ist denn der? Aber schöne Übersicht. Und der Goalie von ihnen pariert schon wieder. Komm, Schwischer, wir brauchen jetzt ein Goal. Wir brauchen jetzt die Goal. Wir brauchen sie, aber so macht man es nicht. Vielleicht jetzt! Nein, wir treffen natürlich Metall! Und da laufen die letzten paar Sekunden. Wir können den Match nicht mehr für uns entscheiden. Wir haben richtig Fehler gemacht. Da kommt noch ein... Ja, ach, egal was da gekommen ist. Da ist nämlich die erste Niederlage für die Schweiz an dieser WM. Gegen die Slowaken verlieren wir ganz klar, aber leider auch verdient, das muss ich zugeben. Wobei, wenn man die Statistik anschaut, so verdient ist es auch gar nicht. Das ist eine unverdiente Niederlage. Es ist einfach mein unfähiges Spiel gewesen, das dazu geführt hat. Aber egal, abhocken und an den nächsten Match denken. Und in dem nächsten Match, wo in der nächsten Folge dann kommen wird, da erwartet uns niemand Geringeres als das Team Kanada. Aktuelle Platz Nummer 1. Da wird sehr viel Goal geben. Ob für uns oder doch eher für den Gegner, was wahrscheinlicher ist, das wird sich noch zeigen. Ich hoffe auf jeden Fall, dir hat das Ganze gefallen. Und ja, mir gefällt es, dass wir auf dem dritten Platz sind. Das ist schon mal gut. Wir sind noch absolut im Rennen. Und ich hoffe auch, dass du nächstes Mal bei dem Rennen noch mit dabei wirst sein. Ob auf YouTube oder sogar auf Twitch. Das ist dir überlassen. Ich hoffe natürlich, dass du auch mal bei Twitch vorbeischaust, bei einer Live-Aufnahme. Den Link dazu findest du unten in der Videobeschreibung. Für heute war es das auf jeden Fall. Ich danke dir fürs Zuschauen und wünsche dir so einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao! Kuhstallbahn.